stand up for the champion stand up um einer zu werden das motto unseres standfesten wochenendes das zauberwörtchen ist stand up paddling an zwei tagen werden die offenen deutschen meisterschaften ausgetragen und wir sind natürlich tagesaktuell am start und zeigen euch die highlights des trennsport events stand up vor hauptstadt sport tv oder noch viel besser klickt einfach ein